Ich meine... Gerne! Ja, danke! Alle bereit? Alle da? Oder was? Ja, da war's! Spieler tritt bei, bitte warten! Jetzt geht's los! Du bist verschnupft, oder was? Ja, seit heute morgen... Ich hab ne Nasen-Haar-Wurzel-Entzündung. Ich muss operiert werden. Ich hab ne Sack-Haar-Wurzel-Entzündung. Alter, Captain, du hast so ne geile Frisur, ey! Ja, ne Frise, Alter! Was ist eigentlich mit dem Terminator los? Der ist so still, den hab ich schon lange nicht mehr gehört. Das ist der shitty Mode, den ich überhaupt nicht mag. Sie ist weg! Aber ich hab noch ihre Auflaufform! Und ich werde gleich ganz viel lautes Geschrei hören! Die Scheiße! Oh, Mann! Und jetzt gibt's nochmal ein lautes Geschrei! Hatte auch noch Regen, Alter! Nein! Ihr habt doch gesagt, ich höre ein lautes Geschrei jetzt! Tschüss und... Captain, weg mit dir! Mann, ich will nur Vollkoppel zu kriegen! Alter, ich geh Wäsche waschen, ihr Penner, ey! Oh, fuck! Ey, wer geht Wäsche waschen? Ich muss Wäsche aufhängen! Ich seh nicht! Oh, fuck, du! Mach so ne Bild, Alter! Auf die Fresse, Junge! Ja, dafür kannst du richtig jetzt machen! Komm, du Scheißnager! Der Terminator ist da! Komm her, du Scheißnager! Wieso denn ein Scheißnager? Oh, Mann! Schlag dir die Zähne nach innen, Alter! Ich will nix! So aufs Maul, dass du seit 10, 3 Tage lang am Arsch Klavier spielen kannst! Hahaha! Django! Mach auf auf die Manche! Ich seh nix! Abgestaubt! Ich seh gar nix! Ich drück hier einfach nur auf! Mark führt, alle auf Nord! Nein! Das ist gar nicht wahr! Alle auf Django! Toni führt, alle auf Toni! Alle auf das Augenpfiefer! Nein! Ey, ich bin ein anerkanntes Raubtier! Alle auf den Sager! Tschüss, Cap! Au! Ich bin runtergeschlagen! Alter, Lalooser ab! Lalooser ab! Wo muss ich hin? Oh, nein! Warum von beiden Seiten, ihr Säcke, Alter! Wo seid ihr denn? Ah! Ich bin runter! Ich bring den alle freiwillig runter, wenn ich angelaufen komme, Mann! Nein! Nicht auf mich! Voll dumm! Die wissen, du bist mit nem Naga befreundlich! Ich seh gar nix! Ich komm überhaupt nicht klar hier, Mann! Hallo Django! Hau ab, du scheiß... Mistvieh! Nicht auf mich! Ich mag keine Waschbären! Hallo Django! Ich mag keine Waschbären! Hau ab hier! Nicht auf mich! Dreckige Tiere hab ich gehört! Sucht euch einen in eurer Größe! Sucht euch einen in eurer Größe! Sucht euch einen in eurer Größe! Alter, hau ab jetzt, Laloos! Oh nein! Sucht euch einen in eurer Größe! Waschbärfilet! Ich bin gar nicht in der Nähe! Ich bin gar nicht in der Nähe hier, Säcke! Was haben kriegst du? Alter! Oh Mann! Boots! Was Boots? Hier Boots, Digga! Unercut! Oh Mann! Ne, ich seh auch überhaupt nix! Wieso hab ich eigentlich drei killed? Was hab ich denn getan? Oh Mann! Der ist getemmt! Ab auf Toni! Alter, wieso immer auf mich, Mann! Weiß ich nicht, du warst grad in dein Ziel geraten! Ah! Sorry, Bro! Das nehm ich dir überhaupt nicht ab, du Pedder, ey! Das war eigentlich Marc schuld! Ich wollt auf Marc! Echt, Mann! Marc! Schuld! Ich geh raus aus dem Weg hier! Boots! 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 Wie soll ich denn sagen? Wie soll schon wieder ich, ey? Das kann nicht angehen! Geht doch mal auf... Geht doch mal auf Miguel, ey! Was ist das hier eigentlich, Alter? Oder Bremen Hultz gegen HV Hultz oder was? Das kann ja nix werden! Aaaaah! Und Jango, komm! Die ist schon wieder, Alter, auf mich! Geht doch mal weg hier! Ah, komm, von den Händen! Falkland! Ich glaube, du hast... Schlagen, schlagen, schlagen! Alter, von beiden Seiten! Laloz und Toni Maroni, ich spiel zusammen! Ey, ich spiel hier überhaupt nix damit! Ey, ich seh nicht! Finkbox die ganze Zeit gegen die Wand, ey! Oh, kacke, Mann! Ich krieg so viele unterschiedliche Kills immer nur, ey! Und auch mal nachtreten! Ja, auch, Mann! Ja, der ist tot! Lacht ihm! Keb Laudi, ich hab's ganz genau gesehen, wie du auf meine Leiche eingehämmert hast! Ja, natürlich! Ab auf Mark! Hallo, hallo, hallo! Glauben wir ganz fähig dahinten! Komm her! Ja! Na los! Let's seh'n! Aua, aua, aua! Hand auf, haudi! Der hat sieben Stück verdammt! Den müssen wir runterschmeißen! Ey, geh' ihm! Ach! Ich seh' nichts, ich bin gleich tot! Ah! Wo ist denn? Wo ist denn? Alter, wo ist Toni? Fuck! Ich seh' ihn nicht! Ich seh' ihn nicht! Na, geh' weg! Geh' weg! Wo bist du? Wo bist du? Voll gegen die Wanne drückt, ey! Der Kämmer! Hau' mal ab! Nein! Ich will da nicht runter! Nein! Ah! Ah! Oh fuck, Alter! Warum kassier' ich mich jetzt von euch, Alter? Das war so witzig! Nee, ich hab' die ganze Zeit umgedreht und du warst die ganze Zeit hinter mir! Boah, Alter! Er war hier Thai-Boxer! Jango hat Thai-Box-mäßig Captain Howdy umgeboxt! Zurecht, Alter! Aua! Was ist jetzt? Was ist jetzt? Ich seh' nix! Ich seh' nix! Du musst auch was tun! Wer hat wen abgestochen? Nur mich! Ich hab'n Messer? Warum hast du'n Messer? Wieso hab' ich'n Messer? Ich hab' kein Messer! Was redest du denn, du für'n Scheiß, Alter? Frag doch, frag doch Marc! Der hat gerade meine Knümmelfaust ins Gesicht gekriegt! Äh... Jega, ich seh' gar nicht! Ich seh' nur Gesichter! Ich seh' nur Gesichter! Wo seid ihr denn? Ich seh' nur Gesichter! Na los! Geh' weg da! Alle auf'n Naga! Ah, Alter! Wieso alle auf'n Naga? Ich bin kein Arsch! Ich steh' unter'n Denkmalenschutz, Jango, hör auf! Wo bist du? Ich seh' dich nicht! Diese scheiß Maske! Ich bin auch der Mitte! Mit der geringsten Stärke! Wieso kämpft ihr alle gegen mich, Mann? Alle auf Miguel! Alle auf Miguel! Wieso auf mich? Alle auf Captain! Alle auf Miguel! Ich seh' nix, Mann! Alle auf Jango, der Plane! Miguel auch! Der Penner! Alle auf den Terroristen hier! Auf den Terminator! Aua! Aua! Alter, wer hat abgesagt? Jango, der Penner! Ey, ihr kriegst da voll keine Kills, Alter! Geiler Typ! Ah, jetzt fall' ich noch runter! Alle auf Jango! Ich hab' mich angeschlichen von hinten! Oh nein! Oh nein! Lass mich in Ruhe! Vorsicht! Jango kommt von hinten! Er ist das Erste! Ah! Ich schon wieder! Natürlich! Vier Leute prügeln auf den einander ein! Ich krieg' auf die Fresse! Marc hat mich niedergeboxt! Nein! Haudi! Haudi! Haudi hat 14! 15 hat er da, der Sack! Der ist eingeschlafen! Hahaha! Aua! Nein! Aaaa! Alle auf Mark! Äh, Captain! Ah, ich schon wieder ey! Ich hab's auch gehört, ey! Tiga, der hat mich schon wieder der Sack! Ich hab' gerade noch dritten. Alle auf Landen los! Ja. Er hat sich angeschlichen, hat er sehen. Nein, ich habe gerade Stärke dazu gekriegt. Ich habe jetzt zwei Balken. Jago, komm her, du Sack! Nein, nichts! Nein, nichts! Ich sehe die ganze Zeit nur das Gesicht vom Terminator vor mir. Ich habe Angst. Ah, siehst du, habe ich doch gesagt. Terminator. Du schweine, Alter. Ich glaube, ich habe eine Niederlagenserie. Ich auch. Ihr auch. Alter, auf Captain! Nein, ich bin runtergeflogen! Alter, auf Captain, kloppt ihn um! Ja, wir haben ihn! Captain dreht voll durch, Alter. Komm her, der macht einen riesen Vogel und kommt mit der Flutfaust an. Shilly Mode. Aua! Was? Wie? Von wo? Wo denn? Captain, Alter! Was ist los, Alter? Ich sehe nichts. Ja, Mann, hier einfach drücken. Einfach drücken. Fertig. Gut. Fuck, Alter, Absahna. Hallo, Captain! Ich habe so viele unterstützte Käse zu haben. Hallo, Captain! Ich auch nur! Ja! Wie soll ich das bleiben lassen? Da wird nicht geknabbern! Da wird nicht geknabbern! Da wird nicht geknabbern! Alle auf Toni! Da wird nicht geknabbern! Hä? Ich sehe nichts! Ich auch nicht, Alter! Ich habe drei Leute umgeboxt! Wieso habe ich nur einen gezählt gekriegt? Hast du gar nicht wohl! Weil Captain abgekauft hat! Er schlägt auf Miguel! Miguel hat 18! Alle auf Miguel! Alle auf Captain, der hat auch 18! Alle auf Miguel hat 28! Heute fährt die 18 bis nach Istanbul! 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 Wir packen lecker Kölscher und den Stiegelstuhl! Alle auf Captain! Er läuft weg! Er läuft weg! Er läuft weg! Schöne dien! Rechts! Nein! Nein! Alle auf Captain! Er darf nicht noch reinkillen! Wo bin ich? Wo bin ich? Wo bin ich? Alles klar! Tschüss! Nein! Es ist ich! Ich wollte doch abstauben! Also geht er vielleicht los! Juuuuh! Ja! Weiter! Geil! Oh! Ziel erfüllt! Komm im Deathmatch unter die ersten drei! Ich bin der Supernager! Ich hatte keine Chance, mein Ziel zu erfüllen! Toll! Ich bin kein Nager! Ich wollte gerade sagen, ihr habt es geschafft! Die ganze Zeit habt ihr gesagt, ich bin ein Nager! Jetzt habe ich es mir selbst eingeredet! Du bist ein scheiß Nager! Du bist ein Nazi! Du bist ein Nazi-Nager! Tolle Scheiße!